Also nummol. So verlieren Sie 5 Kilo in 10 Tagen. Zuerst reinigen Sie Magen und Darm. Sodala! Ah, da bist du ja endlich. Sag einmal, hast du jetzt das Abführmittel gekriegt? Und was für eins? Das beste Abführmittel überhaupt. Tada! Muss ich jetzt leider abführen, ne? Sag einmal, wirst denn du eigentlich nie erwachsen? Sorry, Befehl vom Herrn Kommissar. So. Mitkommen. Ja, was machst denn du da? Schauen, dass ich mei Bikini-Figur wieder hinkrieg. Aha. Was heißt jetzt da aha? Das tät dir schon aa net schaden. Wieso? Ich hab ja gar keinen Bikini. Was macht's denn es da? Bissel Fitness. Vom Frühlingsfest heit auf d'Nacht. Fitness? Das erinnert mich eher an meinen alten BMW. So dynamisch. Oder so kräftig. Oder so spritzig. Oder meinst du so sportlich? Na, net wirklich. Das war aa ein Vierzylinder. Und der Saukahn is so dermaßen unrund gelaufen, bis er einen Qualmfresser gehabt hat. Jo, genau so. Nix mehr gegangen und nur noch heiße Luft gekommen. Hä, was habt's denn ihr da im Gesicht? Frühstücksmaske nennt sich das. Das ist total entspannend. Lauter frische Sachen vom Frühstücksbuffet. Avocado, Joghurt, Honig und Gurken. Und das macht ein schönes Gesicht. Danach ist deine Haut porentief rein. Ja, wenn das so ist. Also, ich weiß aa net. Ich glaub, diese Frühstücksmaske is nix für mich. Das brennt und das juckt. Ah. Was hast denn du drauf da? Ja, die Sachen vom Frühstücksbuffet halt. Butter, Müsli, Kaba und Kässcheiben für die Augen. Vielleicht hättst noch ein paar Walnuss nauf tun sollen. Warum? Sind die auch gut fürs Gesicht? Na, aber fürs Hirn.